Auch ich gebe meiner Freude darüber Ausdruck, dass wir uns nach längerer Pause wieder einmal zu unserem traditionellen Advents- und Weihnachtsmarkt hier im neu gestalteten Adelbergstiftersaal des Sudeten Deutschen Hauses treffen können. Alleluia, ein Stern so hell als wir die Sonne, steh' über Burg an Ort und merk' die Aussicht von der Stuhm, Alleluia. Zwar warme Leitz an uns beginnt, Alleluia.